50 Jahre Woodstock. Dieses Jubiläum wird gebührend gefeiert. Mit einem dreitägigen Festival in Bethel im US-Bundesstaat New York. Also dort, wo schon vor einem halben Jahrhundert Rocklegenden wie Jimi Hendrix, Santana und Janis Joplin für weltweites Aufsehen sorgten. Sie hat dein Herz berührt. Janis Joplin war wirklich unglaublich. Wir mussten ganz schön auf sie warten. Wir haben sie umrundet, Ellbogen an Ellbogen, bis ich die Chance hatte, ihre Hand zu nehmen und ihr einen Kuss zu geben. Das Revival fällt etwas bescheidener aus als das Original. Doch das hat Les Poinelli nicht davon abgehalten, herzukommen. Schließlich lernte er hier im zarten Alter von 19 Jahren seine zukünftige Frau kennen. Sonntagnacht, kurz bevor der Regen einsetzte, musste sie zurück nach Smithtown, Long Island und ich nach Fairfield, Connecticut. Wir standen hier an der Bühne, ich gab ihr einen Kuss auf die Wange, das war unser Sex an dem Wochenende. 2 Jahre später haben wir geheiratet, bekamen 5 Kinder und 12 Enkelkinder. Geschichten wie diese gibt es in Woodstock zuhauf. Zum 50. Jubiläum werden sie alle wieder rausgekramt. Und anstatt wie damals die Hüften zu schwingen, lauschen die meisten Besucher der Musik von bequemen Gartenstühlen aus.